Nicht ganz 20. Stück Film ist das schön. Ja, das ist 25 Quadratmeter. Wenn wir vorhin gehen, mit Wegen des Propellers? ja, das war ein Betrieb. Das Was ein bisschen schwer ist. Und zwar leider ist das noch viel. Wer rennt das aus? Aber er rennt nicht raus mit und wenn es ist, dass er noch nicht gespielt ist, wenn der Motor nicht drin ist, dann ist die mehr möglich. Wäre schön, wir können da